Veronika Rottke erkennt, dass sie mit Männern aus der unteren Bevölkerungsschicht nicht glücklich wird und registriert sich deshalb nun doch bei einer Partnervermittlungsseite, die sich auf die oberen 10.000 spezialisiert hat. So, hier Fragebogen. Was er denn verdienen müsste, das ist mir ja ein Signal. Also das kann von mir aus auch ein sechsstelliger Betrag sein. Ja, dann muss man sich halt ein bisschen einschränken. Auch bei heiklen Profilfragen gibt sich die weltgewandte Singlefrau gewohnt offen. So, ob ich auch Ausländer nehmen würde? Ja, natürlich würde ich auch einen Ausländer nehmen. Ich liebe Menschen mit dem Fremdigkeit hintenrum. Natürlich, ich hab da ja nichts gegen, wenn da einer von woanders kommt. Nur riechen darf er nicht, ne? Also da bin ich eigen, also gepflegt muss er schon sein. Aber dann kann das von mir aus auch eine Südländer sein, ne, so wie der Junge. Hey. Ich sag doch, Hauptsache Niveau. Tatsächlich findet Veronika so endlich einen Single mit Niveau. Und es kommt zu einem ersten Kennenlernen. Sie haben geschrieben, dass Sie sich für moderne Malerei interessieren? Ach, ein Mongole. Oh, oder ist er denn vietnamös? Ach, guck mal, wieder Jackie Chan, ne? Hickhack oder was? Ja, ich liebe Malerei. Hör mal, gerade von der Asiate. Und ich liebe hier diese, wie heißt es, wenn die Chinesen da auf der kleinen Tässchen am Malen sind. Ne? Kennen Sie, wenn die mit den kleinen chinesischen Fingerchen dann mit der Lupe am Luren sind, da auf der Tässchen. Oh. Sie meinen vermutlich japanisches Imari-Porzellan? Ach, ob das jetzt ein Chines oder eine Japanese drauf gekrickelt hat, das ist doch egal. Ja, das ist doch alles dasselbe, sag ich immer, ne? Hinten drauf steht doch eh Made in Taiwan, ne? Hören Sie, wie ist das? Warst du schon mal im Phantasialand im Chinatown? Hör mal, da kennst du bestimmt alle Leute. Da sind nur so Jungs, die aussehen wie du. Die machen auch Karate-Vorstellungen. Das haben Sie schon mal gesehen? Ich besuche lieber Theatervorstellungen. Haben Sie in letzter Zeit irgendwelche interessanten Aufführungen gesehen? Natürlich, in Hamburg gerade. König der Löwen. 4-mal habe ich das schon gesehen. Oder was suchen Sie sich denn an? Hier bestimmt hier das eine, ne? Da Miss Saigon oder was. Wie geht das noch, ne? Xing, Shang, Chong, Dingeling, ne? Hat er gesmeckt? Hat er gesmeckt? Ja, das ist mir bekannt. Aber eigentlich ist meine Leidenschaft die klassische Musik, besonders Schuss. Oh, ich liebe Musik, wirklich. Ja, wer ist denn Ihr Lieblingskomponist? Ja, mit der Komponisten kenne ich mich nicht aus, aber ich kenne alle Hits. Ja, zum Beispiel hier das von der Tiefkühlpizza. La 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 la. Und ich kenne auch Volkslieder aus deiner Heimat, ja. 3 Chinesen mit dem Kontrabass saßen auf der Straße und erzählten sich was. Da kommt die Polizei, sagt, was ist... Ja, was ist das denn? Sie können doch nicht einfach abhauen. Was ist das denn für eine Art? Weißt du, wie viel Charity ich schon für deine Verwandten in Thailand organisiert habe? Hör mal, ich sage doch, die Leute haben kein Niveau mehr. Ja, nix. Schade, das ist richtig schade. Veronika Rottkes Resümee zum Internetdating fällt ernüchternd aus. Nee, also ich habe für mich festgestellt, dieser ganze Online-Quatsch, das ist mir zu jeck, ne? Nee, wirklich. Und ich glaube, es ist einfach nahezu unmöglich, jemanden zu finden, der intellektuell auf meinem Niveau ist, ne? Also ich habe jetzt beschlossen, ich mache das auf die ganz normale, traditionelle Art und Weise. Und zwar so, wie das alle meine Freundinnen aus dem Tennisclub auch gemacht haben. Carlos! Oh. Ja, gut, das ist jetzt vielleicht nicht gerade der Mann fürs Leben. Aber ich sag ja immer, ne, warum direkt einen ganzen Spielplatz kaufen, wenn man sich doch nur ab und zu auf der Wippe setzen will, ne? Ach, entschuldige, Helmut.